Ich glaube, dass überhaupt die Leute oder die Menschen hier von dieser Wohnhausanlage die hauptsächliche Zeit hier in diesen Grünanlagen verbracht haben. Ja? Überhaupt in der Zeit, wo man sich gar nicht wirklich weggetraut hat, war das schon sehr notwendig. Es war genug Abstand für alle, also jeder konnte genug Platz finden, um die Grünanlage zu nutzen. Ja, das war schon sehr wichtig und sehr gut. Na ja, es ging eigentlich. Also, man hat ja noch seine Kontakte, aber mit den Räumlichkeiten war ja alles abgesperrt. Da konntest du ja gar nicht richtig miteinander so kommunizieren teilweise auch. Aber telefonisch halt eben ging es ja recht praktisch dann auch, ja. In Zeiten wie Corona ist es dann auch zum Teil möglich gewesen, dass die Kinder auch einen Austausch haben könnten. Also Einzelkinder haben jetzt ziemlich lange Zeit keine Kinder gesehen. Und in der Nachbarschaft ist es dann doch halt ein bisschen leichter, wenn 2 Türe weiter halt ein anderes Kind ist und wenn man gute Beziehungen hat, dass die dann zusammenkommen. Und das hilft schon. Viele meiner Mitbewohner haben mich gefragt, ob ich was brauche und haben sich eben bereit erklärt, dass sie auch was mitbringen würden und so weiter. Also da hat die Nachbarschaft sehr, sehr gut geholfen. Wir waren halt wirklich jeder, sagen wir mal, für sich. Wir haben halt mit den paar Familien, sind wir einfach im Kontakt geblieben, die sich quasi als Kerngruppe da auch in der Themengruppe gefunden hat. Aber sonst ist es grundsätzlich sehr still geworden. Also das hat man jetzt auch schon gemerkt. Wie gesagt, also die ganzen Themenräume waren großteils alle gesperrt. Also auch da hat man nicht wirklich was organisieren können und auch nicht nutzen können. Es war über den Spielplatz, war es dann entsprechend einfach anders, weil man viel mehr Familien aus der gesamten Anlage kennt als nur von dem eigenen Haus. Also man hat es richtig gesehen, die Entwicklung. Also kam wieder der Lockdown, die zweite Welle und es wurde wieder alles zugesperrt und man hat auch das Homeoffice schön gesehen. Selbst unter der Woche war überall, alle Zeiten waren ausgebucht. Also es war richtig schön zu sehen. Homeoffice war da, die Leute sind mal um 11 oder mal um 9 ins Fitnessstudio gegangen, also in die Fitnessräume gegangen und nicht nur, wie es überall ist, so ab 5 am Abend, sondern wirklich querbeet verteilt und das war mit der Sauna genauso. Also Ich weiß noch zum Beispiel bei uns, dass alles begonnen hatte mit dem Coronavirus kommt jetzt und viele nicht gewusst haben, was ist und wir bleiben alle zu Hause. Kann ich mich erinnern, dass sehr viele Zettel aufgehängt haben im Lift mit ihrer Türnummer, dass die eben alt sind oder krank sind oder schwanger oder gerade kleine Kinder haben, bitte einfach sich melden sollen, wenn sie was eingekauft brauchen. Dass die Leute wirklich einkaufen gegangen sind für andere, dass sie das angeboten haben von sich aus. Die naheliegendste Antwort würde ich jetzt da geben, dass Reality Lab noch einmal einen Anstupser gibt, weil das hat doch immer sehr, sehr oft geholfen, auch in diesen ersten 2 Jahren, wo ihr da wart. Aber sonst, ja, es muss sich halt jetzt einer mal finden, der wieder irgendwie so ein Forum oder irgend sowas, also ein Treffen organisiert und dass man dann gemeinsam sagen, machen wir jetzt wieder was. Organisieren, also Themengruppe soll wieder zusammenkommen und sich was ausdenken. Ja, wenn die Motivation nicht da ist, kannst du die Leute dann natürlich auch nicht dafür finden. Ja, schwierig, aber dranbleiben. wir müssen mal schauen, dass wir vielleicht mal wieder nächstes Jahr im Sommer vielleicht so ein Revival After Corona Happiness Party machen oder sowas. Dass wir vielleicht wieder mal die Leute wieder mal zusammenkriegen. Weil ich glaube, vielleicht, das passt schon. Momentan ist es halt schwierig, jeder ist vorsichtig. Keiner weiß, ob er hingehen will oder das ist halt alles noch. Ich glaube, die Zeit ist noch nicht reif, glaube ich.